Es steht geschrieben, warum toben die Nationen und sinnen eitles die Völker. Es treten auf Könige der Erde und Fürsten tun sich zusammen gegen den Herrn und seine Gesalbten. Aber der, der im Himmel wohnt, er lacht. Der Herr spottet über sie. Denen, die im Streit mit ihrem Schöpfer leben, denen wird es schlimm ergehen. Aus Erde ist er gemacht, vor dem, der ihn geformt hat, ist er nicht mehr als eine Tonscherbe. Spricht wohl der Ton zu seinem Töpfer, was machst du? Oder dein Werk, er hat keine Hände? Wir wollen jauchzen, Herr, über dein Heil und das Banner erheben im Namen unseres Gottes. Verkündet es den Völkern, ruft die Botschaft aus, erhebt das Banner, lasst's erschallen, verschweigt es nicht. Es ist der Herr, stark und mächtig. Es ist der Herr, mächtig im Kampf. Macht die Toren weit und die Türen der Welt hoch, dass der König der Könige einziehe. Es ist der Herr, der König der Herrlichkeit. Verkündet's unter den Völkern und lasst's erschallen. Richtet das Banner auf. Alle Knie werden sich beugen und alle Zungen werden bekennen, dass Jesus Christus sei, der Herr zu nennen. Tut Buße, denn das Himmelreich ist nah.